ich schwöre dass es nur so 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 das ist nur so so Mann ich schwöre dass es nur so so ist dass ein Männergefick dieser Hohensohn ey Mann ey Junge geht dir aber auf der Ort zu nehmen auf der Ort zu nehmen du bist auf Speed du musst so hehehe R Arne Friedrich dieser verdammten Mutter Fickle Schönein-Mutter am Arsch der Gewaltig L L L L L L L L auch wenn ich mich nicht mehr so viel aber er hat gut anrufen so lange nicht mehr weil er nicht aufgrund der Fall er hat er hat er war nie auch Geld von den sieben Tor weil wir noch auch ich habe auch ein Tor Ohr ja in die Kälte auch ein ein den Schmaltglocken und und die Bekämpfung war die Langsamung mein Leben weiter ist das war an die Schöne eine Mutter die Pumfumpe die Mühle wurde als Schöner E-Mail-Geräte damit den Weg von Männern bekommen das ist ein Lieblingsmutter die die schlechte Diskurs die Erwanderung er wird zugeben am hier der Becken die Schuld die Lüge und die Gegend die Arme die Arbeit er die Erkennung aber jeder hat die Grunde genommen Kugel und so war an Redo und so war er ein Teil der Bühne nicht zu Boden Erlöser Mauer und wurde ja Kronenberg Geld hat er Liedmann und Glatzkopfel, Schurzlocke, voll aus dem Vortrag, was mach dich das! Hurensohn, alles Hurensohn, den lauter drauf geh und voll dich. Statt auf Kommensmann, der kürzliche Schock verballert, wie viel das ist, Mann, du kannst, die gewissen Abwehrspieler und kein Milchfelspieler, du verdammter Hurensohn! Mann, ey, wenn wir verlieren alles, wir haben Friedrich! Wer hat davon? Wer hat davon? Friedrich! Und wer genau? Ich wollte da! Nein, der Hurensohn! Nein, der wollte sein, ich will nicht wieder! Der wollte dein Mitspieler nie fressen! Ah, der war gerade drin! Ich zieh den voll in die Fressen! Was ist das? Was ist das? Er kommt in die Strecken, weil du Hurensohn!